Auf dem Sportplatz der Gemeinde Völschow in Vorpommern herrschte am 2. Juni reges Treiben. Der Sportverein Sturmvogel Völschow veranstaltete wie jedes Jahr zum Kindertag ein großes Kinderfest. Rund 200 Gäste aus der Umgebung ließen sich das Dorfereignis nicht entgehen. Das Schöne hier dran ist ja, dass die meisten Kinder, die hier so umherlaufen, auch alle bei uns im Verein organisiert sind. Wir als kleines Dorf haben auch fast 100 Kinder in unserem Verein drin, das ist schon eine ganz gute Zahl. Und wir haben 6 Nachwuchsmannschaften, das ist auch ganz selten in der heutigen Zeit, dass wir so viele Teams haben, die noch in der Freizeit Fußball spielen. Die Eltern, die alle mithelfen, die Vereine, die rundherum sind, wie die Jugendfeuerwehr, die Kirchengemeinde, die Kita, sind alle hier mit Ständen vertreten. Und dann bauen wir eine ganze Menge Stationen auf. Die Kinder können sich hier für 3 Stunden mal richtig austoben. Fußball, Torwand schießen, 9-Meter-Schießen haben wir eben gerade gemacht mit unserem B-Jugendtorwart. Tauziehen werden wir nachher noch machen. Hüpfwogen sind immer da, Mahlstraßen, vieles aufgebaut. Selbst für Nicht-Fußballer wurde einiges geboten. Pferdefreunde konnten beim Ponyreiten ihrer Leidenschaft nachgehen und am Kinderschminkstand hatten die jungen Gäste die Möglichkeit, sich zu verwandeln. Währenddessen genossen Eltern und Großeltern das traumhafte Wetter und die familiäre Atmosphäre. Mein Kleiner ist 1,5 und ich habe von Freunden gehört, dass das Fest stattfindet und dementsprechend sind wir heute Nachmittag gleich hierher gekommen. Weil hier was los ist. Ne? Und das ist ja für die Kinder schön hier, wenn sie hier spielen können. Ne? Wir haben die Schilder gesehen und haben gedacht, ein bisschen Spaß fürs Kind kann nicht schaden auf Sonntag. . 1924 gründete sich der Sportverein Sturmvogel Völschow. Aktuell spielen 9 Mannschaften für den Verein auf Kreisliganiveau. Fast jede Woche werden spannende Fußballpartien auf dem Sportplatz ausgetragen. Und einmal im Jahr das inzwischen legendäre Völschower Kinderfest.